Allgemeine Verkehrskontrolle. Steigen Sie mal aus, bitte. Langen Sie, wenn ich das Fenster runter tue? Dürfen Sie sich mal identifizieren? Warum muss ich mich jetzt da desinfizieren? Identifizieren. Ach so. Na ja, ich bin's schon. Ja, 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 ich bin's schon. Haben Sie Alkohol oder Drogen? Nein, nein, aber einen Hunger hab ich. Und die Oma hat gekocht, ich muss jetzt unbedingt, also.